Okay, Mona, mir san zruck. Un des Problem mit den Online-Aufträgen hammer gelöst. Die san nämlich blöderweise do erinnert, seht er des? Auf der Karten. Seht er, do san se. Ich hab ja allerdings verzapft, dass die do drin san. Do drinnen findt er se nicht. Aber jetzt machen mer auf jeden Fall die Mission „Schlechter Beifahrer“. Bitte, was sagt er dann? Hey, schau, die Kiste noch, die nehmen mer. Genau, mal Karungweiten. Die Chicago Police hat einen nächtlichen Einbruch in einer Produktionsanlage vereitelt. Einer der Einbrecher starb am Tatort, ein zweiter ist auf der Flucht. Rechnen Sie wegen Straßensperren mit Verzögerungen am Parker Square. Verzögerungen, immer wieder. Bei dem ganzen Chaos da drin. Leitstelle hier, haben grünes Licht für ctOS-Scan. Suchen jetzt nach Verdächtigem. Was ist da? Verfolgung. Oh Gott. ctOS-Scan autorisiert. Start. Scheiße. Sorry. Oh, Kumpel. Verkehrt dran gewesen. Starte jetzt die Suche nach Verdächtigem. Ja, dann sagen wir, horzen drauf los. Und von uns über den Haufen, wo es um vor den Kühler kommt. Autorisiert. Starte jetzt die Suche nach Verdächtigem. Alle Einheiten aufgepasst. LS beginnt jetzt ctOS-Scan nach Flüchtigem. Ich hoffe, du hast eine Einladung, sonst bist du tot. Ich bin der Fahrer. Scheiße, Mann, was hat so lange gedauert? Hast du ein Auto? Das Ding ist völlig platt. Nein. Meine Regeln, dein Auto. Das ist der Job. Also gut, Mann, komm, wir müssen. Okay, Leute, wir müssen. Und zwar müssen wir jetzt unauffällig fahren. Oh Gott. Es ist alles schiefgelaufen. Eddie ist tot. Ich hab ihn da liegen lassen. Oh Mann, die Bullen kamen aus dem Nichts. So eine Scheiße. Scheiß drauf, Gas geben. Das ist mein Stil. Folg einfach der Strecke und halt die Augen offen. Die Bullen suchen uns. Deine Strecke ist Selbstmord. Sitz still und halt den Mund. Halt dich an den Plan. Ich weiß, was ich tue. Und deswegen. Verdammt, ein Streifenwagen. Ich sehe ihn. Scheiß drauf, auf und davon. So, da vorne ist der Hubschrauber. Moment, da links. Flucht erfolgreich. Das war alles. Oh, fuck, Mann, die sagten ja, du wärst gut. Geschafft! Mein Gott, schön. Honigmiere. So, dann kutschier ich den noch da um, oder? Okay, da sind wir. Geschafft. Wir treffen ein paar Leute hier. Vermassel es jetzt nicht. Verdammt noch mal. Das ist Lucky Quinn. Der Boss vom Club, was will der? Er trifft sich nicht mit uns, sondern mit dir. Jemand wusste was. Ich hab keine Ahnung, was passiert ist. Da sollte gar keiner sein. Ich meine, das ist eine Computerfabrik, oder? Ich dreh mich um und der Alarm geht los. Die Bullen waren so schnell da. Ich hab nicht. Psst. Ruhig jetzt. Es ist vorbei, Sohn. Wenigstens hab ich's, stimmt's? Darum geht's doch. Genau darum geht es tatsächlich. So funktioniert die Welt. Nicht viel Raum für Fehler. Oh, das verstehe ich, Mister Quinn. Es war aber nicht mein Fehler. Wirklich nicht. Beruhige dich. Es ist gut. Beruhigt. Hast du deine Mama angerufen? Deine Freunde? Dein Mädchen? Nein, Sir. Ich war in Eile. Das ist gut. Sehr gut. Mr. Quinn! Sag deinem Arbeitgeber, ich ruf wieder an. Wenn ich noch eine Lieferung brauch. Lucky Scheiß Quinn. Er führt den Chicago South Club. Diese Arschlöcher beuteten Chicago aus, als ich noch gar nicht lebte. Ich hätte der Stadt einen Gefallen getan, wenn ich ihn erledigt hätte. Aber genau das will ich ja nicht mehr machen. Es kommt immer alles zurück. Das darf nicht wieder passieren. Ja gut, die Mission hammer abgeschlossen. Und der Lucky Quinn hat den Typen kalt gemacht. Wie war's? Hast du den Job erledigt? Hast du etwa gedacht, ich arbeite gerne für den Scheißclub? Ein Barscheck ist ein Barscheck. Trenn endlich mal die Moral von der Kohle. Entspann dich. Hör mal, ich kann dir einen Kontakt verschaffen. Er besorgt dir bessere Fahraufträge, wenn du willst. Ja, sicher. Weiß nicht, ob ich annehme. Gib ihm meinen Namen. Wer sagt schon Nein zu mehr Kohle? Oh, und weil du fragst, Maurice geht es in seinem neuen Zuhause echt gut. So, jetzt hab ich. Was hammer? Fortschritt. Zumindest ein bissel was. Wart einmal, sagt die Map? So, da hammer jetzt eine Rückblende. Hauptmission hammer scheinbar keine. Dann kannt ich eigentlich, wart einmal. Bezirksverbindungen. Ich schau mal da oben. Dann schalt mer ein bissel was rein. Wobei, brennt durch da. Ist ja wurscht. Ich habe etwas für dich. Wir müssen uns treffen. Treffen? Etwa persönlich? Soll ich nach einem Typ mit einer Maske suchen? Keine Maske. Folge einfach meinem Signal. Ich dachte, du wolltest keine Treffen. Das stimmt. Aber es muss sein. Ein Treffen, ja, da hab ich keine Zeit dafür. So, jetzt mal zum Freischalten. Da hat er wieder mal einen Verbrechen erkannt. Aber ich komm mich gern um. Willkommen zu unserem Beitrag Power Profiles. Heute untersuchen wir das Leben von Joseph Lucky Quinn. Da, wo am Festhalten. Mit Vollgas über die Brücke. Es gab sieben von uns. Meine Brüder, meine Schwester und meine Mutter. Sie brachte uns aus Galway nach Amerika. Stellen Sie sich vor, wir waren glückliche kleine Kinder, freuten uns auf ein neues Leben. Ganz neue Geschmäcker. Neue Dinge zu sehen. Meine Schwester starb, bevor wir an Land gehen konnten. Und danach waren wir nur noch zu sechst. Und das liegt mir auf der Seele. Bis heute. Hallo bei Power Profiles. Wir porträtieren Lucky Quinn. Philanthrop, Geschäftsmann, vermeintlicher Mafiaboss. Über Jahrzehnte baute Quinn sein Vermögen auf. Er ließ Chicago zahlreiche Spenden zukommen, um die Kunst und die Bildung mit Stipendien zu fördern. Wir lernten früh, hart zu arbeiten. Sie wusch Wäsche. Okay, Leute, wir sind da. Jetzt ist Schluss mit dem Gequatsche. Gibt wieder Action. Lokalisieren Sie eine Wache mit dem Zugangscode. Wieder mal. Schauen wir mal. Was treibt denn ihr da? Der dut die Bleme gießen. So, er besäuft die. Du hast hier nichts zu suchen. Hau ab! Was sagt er? Oh. Gott, der Mensch. Er darf euch nicht entkommen! So, guck mal. Da war ich noch nicht mal drin. So, da fliegen die Granaten. Ja, Kumpel, pack die Keule aus. Wir räumen auf. Du kommst hier nicht mehr weg. In Deckung. Das Spiel ist aus. Wer? Granate, zurücktreten! Granate brauchst du nimmer. Lieber Gott. Da sind die Typen schwer auf Krawall aus. Sich alle umlegen, gib auf! Granate im Anflug! Los, in Deckung! Unten bleiben, rüber an die Seite! Ich schätz mal, das war der eine mit der Verstärkung. Alles klar. Reiß dich zusammen. Macht er nimmer. Ich decke euch. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Da, eine Lücke. Bewegung. Pass auf, ich Ja, schon immer. Tut der da rum. Er nähert sich. So, mal. Ja, da mir so ein eindeutiger Platzschuss. Aber hau genau. Los, nagel ihn fest. Hab ihn dort gesehen. So, mal dieser Granatenfetischist. Der nicht ganz dicht. Ranrücken. Das Ziel rückt vor. So, das ist die Wache mit dem Code, praktisch. Der ist mir direkt entgegengesprungen. Du, sag mal, wie ist denn der da einfach gekommen? Ich glaub, der hat den Klettermax markiert. Er ist nicht weit. So, ja, ist auch nimmer weit. So, pass auf. Neutralisiert haben wir alle. Jetzt können wir hacken. Über mehrere Umwege. Das haben wir schon. Im Grunde ist ganz simpel. Da haben wir das nächste Viertel freigeschaltet. Eigentlich wollte ich mich ja durchschleichen, aber hat nicht ganz hingehaut. Mein schlechter Ruf ist mir vorausgeeilt. So, dann haben wir jetzt fünf Punkte. Und da gönnen wir. Geht da was? Ein defensiver Fahrer. Machen wir. Der Geldautomaten-Hack-Boost. Nehmen wir. Hätt ich gemeint, den hätt ma schon gehabt. Du haust ab? Genau. Okay, ich schlafe mit ihm. Ich schlafe mit ihm. Alles klar? Darum. Bin ich so attraktiv? Ey, die flirten doch. Ja. Ein Fremdflirt. Das weißt du doch genau. So, jetzt gehn mer. Was hammer do? Konvoi. Ich glaab, für den Konvoi bin ich noch net gerüstet. Des hat widder so e Turm, gell? Untersuchung. Un do kann ich dann en QR-Code finden. Hab ich vergessen. Die such ich do net. Wobei, ich fahr do vorbei. Do muss ich um. Ja, brunzt immer noch schun die Sau. Wie schaut denn aus? Hammer Schluss do, oder? Immer diese Dauerbrunzer.